Ich hoffe, es ist nicht hell nachher. Weil ich kann es gar nicht beurteilen. Aber so zusammen, willkommen zu diesem neuen Boom Gamer Vlog, was auch immer das wird. Ich nehme auch einfach mal mit. Und wir gehen zum Pedro. Hey, you. You're finally awake. Das ist wild, Alter. Komm, mach das Intro. Nein. Salut zusammen von diesem neuen Video. Heute gehen wir fressen. Ja. Soll ich erzählen? Ich weiß es nicht. Ja, du willst ja das Film. Nein, ich hätte eine Benachrichtigung bekommen. Im McDonald's VIP. App VIP. Und ja, das ist ein Jalapeno Burger. Und der wollen wir probieren. Ey, ist ein Kanal schwer ungesund, wenn es zum Thema Essen geht, weißt du das? Ja, gleich, wir gehen jetzt in einen Mac, weil Mac ist schön. Jetzt mal nicht in einen Burger King, weil das halt von McDonald's ist, der Jalapeno Burger. Und ich habe gesehen, das hat eins von drei Jalapenos Zeichen. Das heisst, das ist etwa nicht so scharf. Weil das vom Burger King, da die Soße, doch Soße, Chili Soße, die ist viel zu viel. Aber Scharf. es gibt eine Hot Devil Sauce im McDonald's, das weiss ich. Die ist noch. Ja. Es prickelt. Ja, und nicht die Chili Nuggets, die. Doch, Chili Nuggets. Nein, die vom Spicy Chicken Nuggets. Spicy Chicken Nuggets. Die finde ich gut, die sind noch. Die sind pikant. Die sind nicht zu viel. Die sind pikant. Weißt, das macht nicht weh, wenn 10 Jalapeno. Pikant. Ja, aber. It sound white, boy. Big, sound good. Big, sound good. Big, sound good. Big, it sound white, boy. Ich erwarte. Ja, immer. Aber ich erwarte das so wie aber die Spicy Nuggets da, wie heissen die wieder? Spicy McChicken Nuggets. Keine Ahnung. Genau, ich erwarte, dass es so in dem Stil ist. Ja. Ich glaube aber, die Soße ist einfach zu scharf. Oder vielleicht die Panade, weißt du? Das ist ja Chicken. Aber so wenn ich gelesen habe, ist die Soße einfach zu scharf. Ich habe keine Ahnung. Hallo. Ach man, die schärfere Variante kommen erst später. Wo steht das drauf? Na, auf dem Schild. Ab dem 27. Gibt's der Habanero und der Hot Chili. Ah, der normale gibt's. Ne, der Habanero gibt's ab dem 20. Ja, und jetzt gehen wir heim und probieren die Burger. In der Kreisel, Alter. Alter! It sound right, boy. Das ist jetzt sehr abgestellt. Kannst du auch noch machen, Alter? Ah ja, mach's. Easy. Scheiße, ich komme hier im Studio. Naja, aber ja. Wir sind bereit. Ich kann doch noch mal mein Sprite haben. Bright Boy! Easy Coca. Wer macht es da nicht? Ich mach ich. Ah, jetzt da nicht immer. Kannst viel wollen. Gut, okay. Gut. Premium McDonald's, weißt du, weil er ja VIP ist, ist das Abo das gratis gehabt. Serviette. Sauce, weiß nicht, ob man es sieht. Keine Ahnung. Die habe ich. Pommes. Boom. Müssen schon am die ganze Zeit immer warten. Da haben wir hier einmal Spicy. Wieso machen wir das? Witzig. Der Spicy McChicken. Und ein zweites Spicy McChicken und das verlorenes Pommes. Ja, also, ich kann zeigen. Spicy McChicken und ja, Spicy McChicken. Spicy McChicken. Später gibt es aber noch ein Habanero, wenn ich da sehe, und ein Chili. Gut. Studio ist schon nicht ausgereift. Schön im Baum. Ich glaube, das ist nur so scharf. Scam, Alter. Ich schätze, das wirklich alles auseinander anschauen. Das soll die Soße sein. Ja. Bro, wir brauchen Sponsoring von McDonald's. Das ist die Soße. Hey, das ist mehr Salat als Soße. Ich weiß auch nicht, was sie da gemacht haben. Ja, gleich sind viele im Stress gewesen. Es ist 6 Uhr. Sonntag. Also, ich weiß nicht. Ist pikant. Aber es ist nicht so scharf. Ja, Ich schmecke, es ist bekannt. Ich schmecke die Schärfe raus, aber so scharf finde ich es jetzt auch nicht. Sagen wir mal, 0 ist Milch. 10 ist Jalapeno. Ist das es? 4. Ja, ich kann nicht reden. Der Burger King war so mit seiner Chili Cheese Sauce war so. Und mit Jalapenos sind das sind aber die, die hier scharf sind. 7. 8, ja. 8. 8, ja. Mm. Das ist okay, fein, aber ich habe mehr erwartet. Keine Erwartung. Hier im Oberwallis, im Lötschberg oder im Voyage ist mal Burger essen. Tschüss. Also Lötschberg kannst du mir zustimmen. Das ist schon Königsklasse. Ja. Hier. Wenn ihr von diesen Videos gesehen habt, klickt auf Abonnieren, vergesst nicht, das Glocke draufzudrücken. Abonniert unser Instagram, weil hier so wird das aber so eingeblendet. Weil da seid ihr immer auf dem neuesten Stand, aktiviert euch da die Glocke. Gibt's auch Behind the Scene. Mit das da, ja. Und ja. Peace out. Sante Gregini.